Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Und meine Hörner sind weg. Wieso? Oh, egal. Ich werde jetzt sowieso böse Taten machen, die und nachher für immer und ewig böse sind. Ja. Was es uns erwartet, das seht ihr dann. Also, letztes Mal sind wir im Witchwood gewesen und sind zur Hook-Küste teleportiert worden. Wo da irgendwie so eine, also ja, irgendwie das Schwert von der Prophezeiung gelagert ist. Eingesperrt. Immer schön die Gesetze einhalten. Verborgen. Sucht euch einfach ein Wort aus, das zu beschreiben. Da hat es auch noch ein Haus zum Kaufen. Das mache ich gerade, falls ich genug Geld habe. Sollte ich normalerweise. Nein, habe ich nicht. 29'000 habe ich verdammt nochmal nicht. Habe ich das letzte Mal dort das Schwert gekauft? Sollte ich normalerweise, oder? Schwert. Schwert, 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 Schwert. Ja, wieso habe ich die nicht ausgerüstet? Bin ich so blöd? Ich hasse ja. Ah, Tony, Tony. Wie blöd kann man sein? Also, ich ziehe mich mal ein bisschen um und lege mich. Ziehe mich so um. Gut. Die Hände könnte ich auch noch. Sorry. Sorry, es tut mir leid, schon klar. Die hasst mich. Wo ist der Räuberhandschuhe? So. Gut. Sieht nicht schlecht aus. Mein Solus Grossschwert, ich muss es wieder einpacken, sonst wird ich angegriffen. Gut, jetzt habe ich das Solus Grossschwert habe ich gehabt, aber ich habe es nie ausgerüstet. Ich bin auch gut. Gescheit, gescheit. Da hat es nichts Interessantes für mich. Momentan. Ah, gehen wir mal da durch. Mal schauen, was uns da hinten erwartet. Da oben hat es auch noch nichts. Oh, da hat es ein Grab. Leroy Simpson. Er entwickelte Trunkenheit zu einer Kunstform. Kann man das irgendwie schon? Kann man das wirklich machen? Was ist das Ding? Eine Barriere. Die magische Barriere war vorher nicht da. Das erklärt, was ich gerade in der Gilde fand. Wir treffen uns bei Mace. Ich fand ein Buch, das helfen kann. Ach so. Jetzt müssen wir sogar noch zu Mace gehen. Wartet schon, ich wollte schon etwas probieren. So. Und ein bisschen runterdrehen. Voilà. Vielleicht ist es so ein bisschen besser, vielleicht bin ich zu laut gewesen. Ich bin doch ein bisschen, aber wie gesagt, ich bin noch am Testen. Ich teste immer wieder. Ja, dass es eine gute Qualität ist. Wisst ihr, ihr geht mir einfach nicht mehr aus dem Kopf. Nee. Hey. Ich habe nichts gemacht und schon habe ich eine, die mich heiraten will. Ich bin einfach ein Charmeur. Hey, oder Gilde? Ich gehe jetzt ein bisschen mit der Story vorwärts, weil wir haben ziemlich alles gemacht mit dem Nebenquest. Ausser das mit den Pilzen, die ich noch nicht gemacht habe und nicht machen. Bist du unterwegs? Hier stimmt etwas Vorsicht nicht. Jetzt. Was? Nein! Nein! Wow, so dramatisch. 38'000, 58'000. Ne, was sag ich? Das ist 380'000 und das ist 580'000. Oh, ups. Sorry. Leben heilen kann ich nicht machen. Besser. Okay, ist gut, dann gehe ich weiter. Jetzt das ist noch der Quest. Quest. Ja, lauf jetzt. Heim. Eure Mutter erwartet euch. Sie ist in Mays Quartier. Okay. Mutter, ich komme. Hi. Was könnte passiert sein? Wieso hat unsere Mutter so dramatisch geklungen? Ah, danke. Das Buch! Nicht das Buch vergessen! Super. Unsere Mutter ist vor unseren Augen verschwunden. Und wieso können die Dinge nicht überall spawnen, wie sie wollen, und wir dürfen das nicht machen? Was können sie, wieso können sie das und ich nicht? Was haben sie mehr als ich? Messer Jack. Also, was ist da geschrieben? Keiner kennt ihn und doch kennen ihn alle. Es heißt, er sei so alt wie das alte Reich und dennoch habe er die Stärke von 10 Helden. Manche behaupten, er sei nicht aus dieser Welt und käme nur zu uns, weil Tod und Zerstörung ihn erfreuten. Einige sagen auch, er sei nur eine Legende und die Maske hätte ihm im Lauf der Jahrhunderte Dutzende Gesichter verborgen, die sich alle als Messer Jack ausgaben. Was auch immer er ist, nach wie vor beherrscht er die meisten Geschichten und Albträume und wird sogar von der Gilde gefürchtet. Dö, dö, dö. Eine Geschichte der Gilde. Ja, das wollte ich nicht lesen, weil das scrollt von alleine. Ich würde es gerne lesen. Ja. Könnt ihr es mal durchlesen, wenn ihr wollt. Ich würde es gerne, wie gesagt. So. Aber so schnell bin ich nicht... Ah, vielleicht da jetzt noch ein Buch. Okay, das ist sicher das Buch, das ich muss nehmen. Arbans Taum... Was? Arbans Taumaturgica. Hey, ups. Ja, so lesen. Sorry, ich tue es gerade lesen. Dieser uralte Band beschreibt die vergessenen Rituale und Zauber der Hookküste, einschließlich dem Errichten und Deaktivieren von Kraftfeldern. Er ist eine geheimnisvolle Sprache verfasst, die ihr nicht entziffern könnt. Vielleicht kann der Gildenmeister sie lesen. Dö, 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 dö. Wir haben sogar Gold bekommen, für unsere Mutter zu retten. 12.000, gut. Können wir mal das Buch vielleicht lesen? Ich will mal schauen, ob wir wirklich das Ding nicht lesen können. Haikus. Ah, voilà. Okay. Ich habe eine Questkarte von eurer Mutter. Schnell, kommt zum Kartenraum und sprecht mit mir. Ich wollte aber nicht mit dir reden. Du bist langweilig. Du bist der Gildenmeister. Ja, okay, ich gehe zu ihm. Ich habe ja nichts gesagt. Er ist ganz nett. Er will ja mir nur helfen. Wartet schon. Ah. Jetzt noch gut. Okay. Das ist schrecklich. Jack hat eure Mutter erneut entführt. Ich sprach heute kurz mit ihr. Sie erzählte mir von dem Schwert und dass ein Schlüssel existiert, um es zu befreien. Jack darf keinesfalls Erfolg haben. Ihr müsst verhindern, dass er den Schlüssel zur Hookküste bekommt. Hier ist eine Questkarte für euch. Aber wenn ihr sie nehmt, gebt ihr eure anderen Aufgaben auf. Das ist zu wichtig. Also, wir sind jetzt gleich am Ende vom, sagen wir, ersten Teil vom Spiel. Dann gibt es noch einen zweiten Teil, aber der ist kürzer. Sehr kurz. Nehmt ihr die Questkarte an, wenn ihr dies tut, werden alle gerade aktive Quests abgebrochen. Machen wir mal. Gut. Rasch jetzt. Gebt mir die Traumaturgika. Wenn ihr euch der Barriere der Hookküste-Abtei nähert, melde ich mich über das Gildensiegel bei euch. Wenn ich aus dem richtigen Abschnitt lese, sollte die Barriere deaktiviert werden. Geht jetzt. Was glaubt ihr eigentlich? Ihr habt eine neue Questkarte bekommen. Gut, aber jetzt müssen wir wieder zurück zur Hookküste. Hookküste da. Und ja. Wie der Gildenmeister gesagt hat, wir müssen von der Barriere gehen. Wir müssen hier verschwinden! Er ist hinter uns her! Nein! Wir werden alle sterben! Löst die Barrierenzauber bei der Ruine an der Hookküste auf. Okay. Gut, du mich schon gerade ausrüsten mit der Nahkampfwaffe. Die Gegner, die ihr gerade gesehen habt, die sind auch fast einmalig im Fable-Universum. Das ist ein bisschen schade. Hallo? Ah, sie sind im Haus drin. Ein bisschen schade. Die sind ja ziemlich creepy als Gegner. Okay. Als Gegner und ja, ich finde es ein bisschen schade, dass die auch nicht so oft vorkommen. Jetzt gerade andere. Komm daher. Ich warte auf dich. Hey, Schlag und Tod, ja super. Bin ich so stark. Aber ich glaube, im zweiten, nein, nicht im zweiten, im dritten Teil kommen sie sogar wieder. Also tauchen sie wieder auf. Was ich mich jetzt nicht täusche. Der dritte Teil ist nicht schlecht. Als Spiel, es ist echt ziemlich langweilig. Geschichtmäßig auch. Aber es macht gleich Spaß. Calistoro necusaram enoxisum. Calistoro necasarum enoxisium. Ereture. Du lebst. Nach deinem Verschwinden war ich besorgt. Deine Schwester. Ich weiß. Ich musste sie fesseln. Jack kontrolliert sie irgendwie. Darum bin ich hier. Ich will ihn aufhalten. Er lügt dich an. Er arbeitet für Jack. Sie versucht, dich zu verwirren. Sie ist. Dafür haben wir keine Zeit, alter Hexenmeister. Beendet das Ritual, Mace. Ich will meinen Schlüssel. Es ist fast vorbei. Und mit dem Jungen hier wird es leichter. Ihr seid meinem Käfig entronnen. Warum hat das so lange gedauert? Ihr habt hoffentlich bei der Flucht nicht zu viel von eurem kostbaren Blut verloren. Der Septimer Schlüssel. Zu lange hast du dich vor mir versteckt. Bringt unsere beiden Blutbeutel in die Kammer. Ich bin bald da. Überrascht? Warum denn? Nur ein Idiot würde Jack trotzen. Du kannst nicht gewinnen. Die Welt gehört jetzt Jack. Genau. Attacke! Okay, eben. Wir müssen jetzt den Mace angreifen. Er arbeitet, wie er ja gesagt, oder unsere Schwester uns gesagt hat, für, oh, verdammt nochmal, für Jack. Junge! So. Jetzt fangen wir richtig an mit dem Nahkampf. So. Stirb! Du hattest immer deine Schwächen. Ich kenne dich. Und, ja, er hat jetzt den Septim-Schlüssel, ja, sorry, Septimus-Schlüssel bekommen. Der Schlüssel ist einfach, oder der Zepter ist einfach für, wie kann ich sagen, er braucht es einfach nur für das Schwert, besser gesagt, rauszuholen. Rauszuholen, wo es eingesperrt ist. Da tut er angreifen, wenn er dann das hat für sich. So. Ich sollte da bleiben und dich suchen. Ah, ich muss auch hinter ihm gehen, das lenkt es. Angriff! Du bist mein Feind, Mace. Das Handy vibriert. Ich weiß nicht, ob ihr das gehört habt, hoffe es nicht. Hi, Mace! Da hinge irgendwo, das ist am besten. Super, jetzt muss ich dort rüber. Komm, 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 ich warte auf dich, Frau. So. Wo ist es? Hallo? Au! Ich hab mich geheilt. Obwohl ich es nicht wollte. Lustig, lustig. Oh. Ist das böse Tat gewesen? Ah ja, das ist ja alles nachher besser. Mace! Au. Ich hätte dich damals töten sollen. Ja, komm. Ich warte. Komm. Ich hätte dich damals. Ich hätte dich damals töten sollen. Aber Ich war ein Narr zu ja, glauben. Er sagt ja grad, er hat den Mace geholfen, unsere Familie anzugreifen. Dann zum Aus. Also unseren Vater umbringen und alles das andere. Ich Und, und sie schon gewusst hat, hey, dass unsere Familie das legendäre Blut hat für das Septimus Zepter aus dem Ding rauszuholen. Aber ich muss es jetzt stoppen, es tut mir leid, ich weiss. Gerade ein bisschen spannend geworden vielleicht. Aber ich muss den Part beenden. Falls es euch gefallen hat, bitte lasst einen Kommentar, lasst eine Bewertung und Daumen gegen oben. Und schaltet zum nächsten Mal wieder rein. Wenn es heisst, wir werden Mace töten. Und vielleicht Master Jack auch noch dazu. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!